Volle? Ja. Fast leer. Egal, die geht trotzdem. Lars, geh da weg, bitte. So, wir gehen jetzt alle weg. Macht euch mal weg, das Ding fliegt weg. Gib mal ganz nach hinten hin. Schmeiß beide auf einmal die rein. Richtung. Ja, dann schmeiß beide rein. Tim, schmeiß beide auf einmal rein. Mama, bin ich weit genug weg? Danke. Die kommen hier rüber. Wann geht's los? Ja, sobald die explodieren. Ja, und wann? Was hat er jetzt das Wasser geholt? Hat's geknallt? Achso. Wow! Warte, Dennis, bleib hier. Das ist die zweite. Das Feuer geht aus! Kommt Dennis, ey, warte, da kommt noch was! Ja, bitte. Weg, weg! Weg! Mein Feuerzeuge! Was war da denn gerade drin, was so laut gezippert hat? No, wie putzig! Deo-Flaschen. Das war alles! Ich hab noch eine Deodose. Hol mal. Lass mir das nicht einfach. Mein Trinke. Voll geil! Hey, wer hat eine volle Deodose, die er nicht mehr braucht? Mit einer Deodose reinstehen. Kommt noch eine, Claudia. Lass an. Ja, ja, ich lass an. Nein, ich hab die nicht. Da bringt die Bänke mal aber so weg, dass die anfangen zu fackeln. Hey, immer das Glas ein bisschen weiter weg. Wir müssen das. Was, glaube ich? Wir müssen die Bank zurückkommen. Ja, ich hab Hände voll. Volle Deodose. Halt voll! Dennis, halt vor! Moment, noch nicht! Noch nicht! Noch nicht! Ja, die Bänke noch stehen, da passiert nichts. Hey, die Männerkind gibt's lieber im Tisch. Da gibt's mehr. Ja, Tim, Feuermeister. Lass den Burner dran. Platz machen! Sicher, Alter. Diesmal sind sie aber halb voll. Ja, Eine. das wird noch heftiger. Was war da denn gerade drin? Leere? Oh, Tim, bist du wahnsinnig. Tim, wer fein! So, mach sie nicht schwer. Oh ja, Mann! Ich leg mich hin, Alter! Wir sind im Krieg, Alter! Mama, hinlegen! Hinterher fliegt das Ding in die Füße! Ja, dass du auch das Feuer getroffen hast? Da passiert nichts! Die knackt schon. Hast du einen aufgenommen? Sicher. Wow, das ist fett, Alter! Feuer ist an. Gut, wir können das wieder hin. Gute Arbeit, Leute! Dennis, komm! Ich bin nicht fort. Tim, wir brauchen eine Deodose. Stopp. Sorry, Mama! Ihr habt es heute aber auch mit mir. Lass mal weiter zurück, das ist schief hier bei mir. Es wird noch schiefer. Ja, ich kann nicht. Ich hab die Hände voll. Gerne pinkeln! Dennis, schildt sich da ja nur hin. Zurück! Komm, alles zurück! Alles zurück. Alter, ich liebe von dir, ich liebe genau von dir. Wie viele sind da jetzt drin? Zwei? Ja, Mann, da sind zwei Stück drin. Achtung! Feuer! Das waren beide. Ja. Das interessiert mich nicht weiter. Wir haben Leuchten verloren. Geil. Lass mal Deodose. Ab ins Feuer damit, Alter. Wir haben voll den Schutzbunker, ey. Beides schon. War mir klar, darum wollte ich auch nicht wirklich mit. Ja, gucken! Ich chill das so. Gucken! Ich schmeiß es bis morgen. Wenn, dann stellen wir zusammen. Ja klar, ich muss Mutter.
Die Bank ist hier! Ey, wir liegen nicht bei der Bank! Rausgeflogen. Hey, Leuchti! Wir haben hier noch zu tun. Was ist da drin? Ja, immer. Ich würde mal sagen, die gehen hoch, ne? Oh, das war übel, er hat alles drauf.